Okay, Schenker. Das macht tatsächlich eine coole Sache. Ich brauche mal einen Tipp. Ich hab noch serviert.
Lissabon dann umgestiegen in ein A321, glaube ich, oder? Das war richtig kleines Ding. Und dann nach Madeira geflogen. Sicherheitstechnisch. Alter, 2,7 hintereinander. Das ist auch noch meine Hand. Ich hasse das, dass diese Fehler nicht passen stehen. Die knappen aber nicht. Kann ich weiter auszoomen? Guck mal, und die zweite direkt dann hinterher nach Kondor. Die nächste fährt direkt weiter. Ja, guck mal, Nils, jetzt hättest du noch eine Chance. 7 für 7, 800. Ja, hab ich jetzt. So, was kommt denn da? Ist immer noch tot. Der ja auch dort nie stark. Den der geschafft. Vielleicht würde ich die jetzt dann bereitstellen. Gar nicht die Abwärter. Ach, und das eine dreht sich ja. Wir sollten auch alle zusammen nach 12 nehmen. Friedhof. Quasi Friedhof. Unsere A380er zum Beispiel. Das ist ein Airbus. Jetzt mal. Oh, die kommt noch ganz schön dabei. Ach, guck mal, Gabelstapel. Lufthansa-Technik. Alter, wie viele Beefies hast du dabei? Wir hatten glaube ich 4 Stück dabei. Er hat das Foto gezeigt, oder nicht? Da war noch so irgendwie 4, 5 Stück drauf. Sie rollt. Gekauft dafür. Und das Schönste ist, hier ist gerade kein Mast. Aber ja, von da noch nicht. Na, guck mal, jetzt hättest du direkt die blaue, die goldene und die grüne auf einem Bild. Von hier. Ja. Also, das macht hier eine ganze Zeit. Aber ich habe das leider am Anfang nicht gehört, ich habe nicht so schnell laut gemacht. Am Anfang hat der durch durchs Haus gehört, Mama, kann ich mal mein Handy haben? Das Folien kann man nicht schwitzen. Kann man ja sagen. Ja, 6. Alles
Bild. Ja, das ist am besten mal die Höhe und schwarze Fenster nach vorne. Ja, Martin kann sagen, oh, das kennst du alle nicht. Wir wissen ja, die große Schwere kannst du machen aus Versehen alles richtig. Einmal. Ja, einfach irgendwas. Das ist ja wichtig. Weil die im Video kein Auto machen. Das wäre Ja, dafür ist sie für Fotos wahrscheinlich. ja, richtig. Der Gerät. Sehr gerät. Ja, mit sehr geneigt nach hinten. Ja, weil da vorne auch. Ja. Ich habe jetzt einfach mal 1000 Fotos gemacht. Also es hat sich schon gelohnt, alleine für das Ding hier zu kommen, weil ich auch nicht die Tonnen einfällt. Guck mal außen. Was im Nebel schon im Tor. Ja, wo die tatsächlich. Nee, sieht an der Discover aus. Oder United.